Dä hat ja gewoant. Ja. Ja, ein Tränchen hab ich vielleicht verdrücken müssen, einmal kurz. Durchgehend gewoant. Durchgehend. Ja. Irgendwas war los, gell? Also, ich weiß net. Ich hab da jetzt noch mehrmals drüber nachgedacht, was. Also gut, es ist unfair, mit dem Böhmischen Traum einizustarten, weil damit kriegt man mich und da woan ich auch. Und so ist losgegangen. Es hat einfach eine Blasmusikkapell. Du hast bei Michael B. schon gewoant, weil er seiner Frau ein Kind dankt hat. Ja, stimmt. Da ist schon losgegangen. Aber seine Frau ist ja mega cool. Liebe Grüße. Ja, stimmt, da waren die Schleusen schon auf. Dann kommt der Böhmische Traum. Da gingen die Schleusen natürlich noch weiter auf. Und generell war der Dream einfach so mausig. Also ich kann's echt net anders sagen, wie der umgegangen ist damit, wenn Leit irgendwie umkippt sind oder so. Er hat einen kleinen Buam auf Bühne geholt und war zudem einfach nur unfassbar süß. Generell jede Faninteraktion und auch jede Interaktion, die er mit die Gäste gehabt hat, die er eingeladen hat. Es war alles einfach so herzlich und es ist mir so ehrlich vorgekommen einfach. Dann hat er zum Schluss noch seiner Familie gedankt, da war's bei mir natürlich komplett vorbei. Also ich war ein Wrack. Ich hab nur noch gewoant. Irgendwann hab ich mich umdreht und mich in eure Arme geschmissen, weil's mich richtig beidelt hat vor lauter Woanen. Aber ich hab mich dann wieder kontrolliert, es ist dann gegangen. Nein, es war echt schön. Ja, ganz, ganz toll. Tolle Show, super Stimmung die ganze Zeit. Wahnsinn.